Ungeheuer ist viel, doch nichts ungeheurer als der Mensch. Denn der über die Nacht des Meers, wenn gegen den Winter wehet, der Südwind fährt er aus in geflügelten, sausenden Häusern. Und der himmlischen erhabene Erde, die unverderbliche, unermüdete, reibet er auf mit dem strebenden Pfluge von Jahr zu Jahr, umtreibend das Geulegeschlecht. Leicht geschaffener Vogelart bestrickt er und jagt sie, und wilder Tiere Volk, und des Pontos Salz belebte Natur mit listig geschlungenen Seilen, der kundige Mann. Und fängt mit Künsten das Wild, das auf Bergen übernachtet und schweift, und dem raumähnigen Rosse wirft er um den Nacken das Joch und dem Berge bewandelnden unbezähmten Stier. Und wie Red und den luftigen Flug des Gedankens und Staat ordnende Satzungen hat er erlernet und übel wehender hügelfeuchte Lüfte und des Regens Geschosse zu fliehen, allbewandert. Unbewandert zu nichts kommt er. Überall weiß er Rat, ratlos trifft ihn nichts. Dies alles ist grenzlos, ihm ist aber ein Maß gesetzt, der nämlich keinen findet zum eigenen Feind, wirft er sich auf wie dem Stier, beugt er dem Mitmensch den Nacken, aber der Mitmensch reißt das Gekröse ihm aus, tritt er hervor, hart auf seinesgleichen tritt er, nicht den Magen kann er sich füllen allein, aber die Mauer setzt er ums eigene, und die Mauer niedergerissen muss sie sein, das Dach geöffnet dem Regen menschliches, achtet er gar für nichts, so ungeheuer wird er sich selbst.